Hallo zusammen, wie geht's? Hoffentlich gut. Heute fangen wir mit trennbaren Verben an. We are going to practice separable verbs today from the Arbeitsbuch. Okay, so let's start. Das ist jetzt Arbeitsbuch, Seite Nummer 34. Übung 5. Verbinde die zwei Teile. Join the two parts. So here, obviously, we have to the left hand side prefixes, and to the right hand side we have the verbs. We have to join the correct prefix to the correct verb to form a logical verb. Okay? Zum Beispiel aufstehen, anrufen, Fernsehen, anfangen und zurückfahren. Correct? We have practiced the separable verbs and their meanings also. Gut. Übung 6. Ergänze die Tabelle. Hier schreiben wir die Verbkonjugation. Von fahren, frühstücken, anfangen und aufstehen. Fahren is a strong verb, unregelmäßiges Verb. Frühstücken is a normal verb actually. Anfangen is a separable verb and aufstehen is also a separable verb. So fahren, the conjugation is ich fahre, du fährst, e umlaut, sie es fährt, e umlaut, wir fahren, ihr fahrt, sie und sie fahren. Frühstücken, ich frühstücke, du frühstückst, sie es frühstückt, wir frühstücken, ihr frühstückt, sie frühstücken. Anfangen. Ich fange an, du fängst an, sie es fängt an, wir fangen an, ihr fangt an, sie und sie fangen an. The prefix we write later to remember that it is a separable verb. Und dann aufstehen. Ich stehe auf, du stehst auf, stehst, du stehst auf, sie es steht auf, wir stehen auf, ihr steht auf, sie stehen auf und sie stehen auf. Okay? Very simple. Jetzt kommen wir zur Übung 7. Ergänze die richtigen Verbformen. Rechts haben wir eine Liste von Verben. Aufstehen, frühstücken, fahren, zurückfahren, essen, Fernsehen, anfangen und anrufen. Und hier von 1 bis 8 haben wir einige Sätze. Wir schreiben die Verben in den Lücken. Lücken means blanks. Okay? Wir schreiben die Verben in die Lücken, but in the correct conjugated form. Zum Beispiel, Tobias steht jeden Tag um 7 Uhr auf. The prefix is missing, we have to write auf over there. The verb is already written in the conjugated form. So you can pause here for a while, think which verb will go to which sentence, and then come back. We can check the answers. So could you get all of them? Let us check. Chris, wann frühstückst du? Correct. So second answer is frühstückst. st at the end. Because it is du. Nummer 3. Fahrt ihr mit dem Auto zur Schule? Nein, mit dem Bus. So since it is ihr, we are not giving any umlaut on a. So F-A-H-R-T without umlaut. That is the answer. Nummer 3. Wann fährst du nach Hause zurück? Um 2. So fährst F-A umlaut R-S-T. Wann fährst du nach Hause zurück? Nummer 5. Dann esse ich mit Mutti zu Mittag.
Zu Mittag essen is a fixed combination, means to have lunch. Nummer 6. Abends sehen wir fern. Abends sehen wir fern. Ich finde Quizshows toll. Nummer 7. Wann fängt die Quizshow an? 8:30. Okay, fängt an. Heute rufe ich meine Tante Sabine an. Rufe an. Okay, very, very simple. Und jetzt Übung 8. Mias Tagesablauf. Mia erzählt. Mia is narrating. What is she narrating? Her Tagesablauf. For that, they have given us the time and the activity in the bracket. We have to form a full sentence out of it. Okay, zum Beispiel 7:10 aufstehen. So 10 nach 7 stehe ich auf. So since she is talking about herself, we are going to write ich everywhere in the Tagesablauf. So 10 nach 7 stehe ich auf. 20 nach 7 frühstücke ich. 7:45 fahre ich zur Schule. 5 nach 8 fängt die Schule an. Okay, in such a way, you have to write a complete sentence for all other times and activities given. Okay, it is extremely simple. Write the time first with the preposition 10 nach 7, for example. Then second position, you have to put the verb in the correctly conjugated form, and then the subject, and then the remaining part of the sentence. Okay, again I will repeat. You have to write time at first position, second position verb in conjugated form, then you write the subject, and then the remaining sentence. Okay, good. Only for third last, you have to write von and bis. Instead of you have to write von and bis. Von Viertel nach 6 bis 7 Uhr sehe ich fern. Other sentences you have to write And also for the seventh sentence, von and bis. Von 3 Uhr bis 6 Uhr mache ich Hausaufgaben. Okay, good.